Wenn der Herr die Gefangenen Zions erlösen wird, so werden wir sein wie die Träumenden. Dann wird unser Mund voll Lachens und unsere Zunge voll Rühmens sein. Da wird man sagen unter den Heiden, der Herr hat Großes an ihnen getan. Der Herr hat Großes an uns getan. Des sind wir fröhlich. Herr, bringe wieder unsere Gefangenen, wie du die Bäche wiederbringst im Mittagslande, die mit Tränen säen, werden mit Freuden ernten. Sie gehen hin und weinen und tragen edlen Samen und kommen mit Freuden und bringen ihre Garben. Aus dem Saurierbuch. Da, wo ich meinen Namen habe. Europa suchte sich für ihr Nest einen sandigen Platz aus. Die Stelle war schon den ganzen Tag hindurch vom Licht der Sonne aufgewärmt worden. Sie scharrte mit ihrer scharfen Klaue ein Loch, legte ihre Eier hinein und deckte sie behutsam mit warmem Sand wieder zu. Die ersten Skelette des Deinonychos wurden in den späten 1950er Jahren gefunden. Es ist davon auszugehen, dass dieses vogelartige Wesen, dessen Name übersetzt schreckliche Klaue heißt, tatsächlich auf diese Weise seinen Nistplatz aufsuchte. Deshalb heiße ich Rupa. Ja. Ist das wieder dieser Ingo? Ja, Mama. Thank you.
gekauft. Ich lieber mal öfter mal Sushi. Aber was hat denn sich schmeißt? Ja, wenn es frisch ist. Ja, dann war ich stolz. Ich bin ein bisschen sparsam mit den Kirschenwagen. Ja, sie gleich hier. Nicht so schön. Nein. Ich bin deine Mutter, Opa. Weißt du, was das heißt? Das heißt, dass ich dich in mir getragen habe. Das heißt, dass ich dir bereits alles gesagt habe, was du wissen musst für diese Welt. Noch bevor du geboren bist. Ich habe dich in mir getragen. Du konntest nicht weg. Da konnte ich mit dir machen, was ich wollte. Du hast das gemacht. Weil ich dich liebe, Opa. Du solltest keine Chance bekommen. Ich wollte fragen, wann wir gehen. Na, du Scheißfreund! Du Wichser. Hast du verstanden? Du Wichser. Du willst meine Tochter lieben? Hey Wichser, ich rede mit dir. Ich hab dich was gefragt. Liebst du meine Tochter? Ja. Was ja? Ja, ich liebe ihre Tochter. Oder ja, ich stecke dreckige Dinge wie meinen Schwanz in ihre Tochter. Penetriere ihr Rektum. Ich möchte gehen, Opa. Bitte. Lass uns gehen, bitte. Du sollst nicht gehen. Du sollst dich verpissen! Was willst du? Dich verlassen. Ich glaube, ich hasse dich. So, du hast mich also. Und zufällig hasst mich deine Mutter auch. Ich weiß nicht, Rupa. Ich glaube, ich kann nicht so gut küssen. Genau das habe ich mir auch gerade gedacht.
Danke, dass du mich mitnimmst. Du weißt, ich würde dich immer mitnehmen. Egal, wo du bist. Jederzeit. Ich habe sie umgebracht. Du hast was? Ich habe sie umgebracht. Was willst du von mir? Ich weiß nicht. Du weißt schon, was du willst. Kann sein. Also? Du hast gesagt, dass ich nicht küssen kann. Ich weiß. Das hat wehgetan. Ich weiß. Und? Erst habe ich gedacht, gut, es tut weh. Aber es ist schon irgendwie okay. Weißt du, wenn es anders gewesen wäre? Das heißt, wenn es dir gefallen hätte, wäre alles viel schlimmer geworden. Ja. Es wäre viel schlimmer geworden, wenn es mir gefallen hätte. Das stimmt. Und jetzt? Was und jetzt? Willst du es nochmal probieren, das Küssen? Woher weißt du das? Weil ich es weiß. Ich kenne dich, mein Liebling. Du magst dich zu küssen. Außerdem brauche ich kein Mitleid. Ich bemitleide dich nicht. Das ist es nicht. Ich möchte nicht, dass du dich sicher fühlst. Deshalb möchte ich gern küssen. Auch wenn du nicht küssen kannst. Aber mir gefällt es, wenn du nicht weißt, was ich denke und was ich fühle. Verstehst du? Mir gefällt es einfach. Hör mal. Die 90er. Wenn ich mein Kind bekomme, hat es mit den 90ern zu tun. Was für ein Kind. Lass uns fahren.
Opa, da bist du ja. Ja, hat länger gedauert als geplant, aber ich bin da. Ich habe alles für dich vorbereitet. Ein Boot, ein Skipper. Bitteschön. Warum hast du mich hergebracht? Meeres und alle Kinder der Erde. Lass mich erkennen und den Geruch des Morgens schmecken und den Geruch des Abends. Ich will die Sprache der Fische hören und die Sprache des Windes, die der Sprache der Engel gleicht. Ich will die Stimme der Vergängnis hören. Alle Stimmen sind die Stimmen der Vergängnis, alle Stimmen, die jemals vernommen wurden. Alle singen Vergängnis. Auch du singst Vergängnis. Ich fürchte mich nicht mehr. Ich fürchte nicht mehr, was kommen wird. Mein Hunger ist ausgelöscht. Meine Qual ist ausgetrunken. Mein Sterben macht mich glücklich. Ich trage meine Fische auf den Berg. In den Fischen ist alles, was ich zurücklasse. In den Fischen ist meine Traurigkeit. Und mein Scheitern ist in den Fischen. Ich werde sagen, wie herrlich die Erde ist, wenn ich ankomme. Wie herrlich die Erde ist. Ohne mich fürchten zu müssen. Ich erwarte, dass mich der Herr erwartet.
Mal nochmal zusammen. Wieder normal. Nochmal zusammen. Wieder normal. Zusammen. Wenn ich mal ein Kind bekomme, dann hat es mit den 90ern zu tun. The story of us is written.